aus. Leider. Mich interessiert Mark überhaupt nicht, sondern nur, wie es mir gefällt. Wie bist alle. Und jetzt Schlafplatz gewonnen. Und da ist Fuchsi. Jo, Amali. Und ich. Hi. Chiquita. Chiquitita, tell me what's wrong. You have changed by your own sorrow. In your eyes there's no hope for tomorrow. How I hate to see you like this. There's no way you can deny it. I can see you're all so sad, so quiet. Chiquita, tell me the hope. We can patch it up together. Ja, das Alte ist schon schön gewesen. Aber jetzt wird er neu. Hallo. Das ist mein Schäne so wild. Ich habe meinen Goldfisch schon sterben. Es ist jetzt Winter und der kommt ganz nah und liegt dann da ganz ruhig. Und verabschiedet sich. Der geht immer so ein bisschen auf die Kante. Oh, das ist so ein schöner Goldfisch. So eine schöne Farbe. Es ist ein Wahnsinn, dass es so Tiere gibt in dieser Farbe. So schön. Tschüss. Hoffentlich überlebt er. Ja. Hi, das ist alles gemalt. Das auch, das war vorher furchtbar so dunkel, habe ich alles selber gemalt. Auch hier unten gemalt, auch der Boden, der ist auch so dreckig gewesen. Aber jetzt haben wir professionelle Leute hier gehabt. Einbauschränke haben sie jetzt gerade gemacht und jetzt haben wir den Keller noch ganz neu umgebaut. Oh, Lampen sind noch nicht drin. Ganz, ganz schick. Das ist eine kleine Wohnung. Da ist Küche, Toilette mit Dusche. Also sehr hübsch. Kann man gut vermieten, aber das ist jetzt für uns selber, für unseren Sohn und die Freundin. Das ist jetzt toll. Wie eine eigene Welt hier unten. Da ein eigener Iga. Man ist also, kann ganz unabhängig sein von oben. I know how the heartaches come and they go. Weiß nicht mehr, wo ich bin. I'm a shoulder that you can cry. Chiquitita, tell me the truth. I'm a shoulder you can cry on. Best friend, I'm the one you must rely on. You were always sure of yourself. Now I see you broken a feather. I can see that
that you're so sad, so quiet. Oh, das geht lang. Chiquita, aber tschüss. So, it's an underbar. Snowflakes, no one could ever stain the memory of my angel who never caused me pain. Years go by, I'm looking through a girly magazine, and there's my homely angel on the pages in between. My blood runs cold, my memory has just been sold. My angel is a centerfold. Angel is a centerfold. My blood runs cold. Hi. Jetzt bin ich richtig Winter angezogen. Es ist kalt draußen. Schnee ist fast weg, aber es ist kalt. Jetzt habe ich ein Iglu-Gefühl fast. Aber super schöne Mütze habe ich in Prag gekauft. Lohnt sich jetzt anzusehen, weil es macht so schön warm. Tschüss. Samstagabend. Sieht so aus, wenn ich schlafe. Eins. Das ist ein Welpe. Das ist der neue. Das ist der zweite Welpe. Das ist die Mama. Das ist der Papa. Papa liegt immer auf dem Kissen. Ich muss immer kämpfen. Und Tösen, die Mama, die liegt auch weit oben am meisten. Und der Fliegen, der ist jetzt in anderen Zimmer, liegt zwischen den Beinen. Wir haben also pro Tag liegen wir so. Und das ist jetzt der neueste. Das ist so ein herziger schwarzer Bär. So süß, heißt Cheyenne. Heißt Märchen auf Deutsch. Schwedisch. Tschüss. Ich habe dann die Stecke gefunden. Er findet immer etwas zum Spielen. So schön mit Babys und Kinder spielen einfach von selber. So herzig seine Augen. Total schön, er schaut da viel. Er setzt sich einfach hin und schaut. Das ist da so verzaubernd. Wo ist Mama und Papa? Mama und Papa sind total hell. Er ist total dunkel. Drei Babys waren dunkel und eine ist braun gewesen. Ganz komisch. Mein Papa ist weiß und Mama hellbraun. Und nachher gab es so dunkle Babys. Ja, hat irgendwie etwas da versteckte Genen gehabt. Und Mama ist so gut, sie spielt so gut mit dem Baby. Immer zusammen, schaut immer für dich. Jetzt hat sie mindestens ein, immer bei sich noch. Ist gut gegangen. Zu verabschieden war schwierig ein bisschen, aber ich darf nicht so viel denken. Einfach nicht so viel. Viel atmen und nicht denken, dann geht das. Dann wächst das Gras schnell und trotzdem schöne Erinnerungen bleibt. Dankbarkeit muss da sein. Ich bin so dankbar für jeden Tag, als ich mit denen zusammen war. Jetzt hätte ich gerne die Hühner da, hätte ich gerne die Chillas. Spiel so gerne. Hühner. Da läuft immer etwas. Ist ja sehr interessant. Da. Schaf und Geiss hat er auch. Interessiert die Masse. Oh Gott, so süß. Tschüss. Mein neuer Welpe. Mein neuer Hund. Jetzt haben wir vier. Das haben wir ja nie geplant. Der heißt Cheyenne. Der ist so süß. Das sieht man fast nicht in der Sonne da, aber der ist so herzig. Sieht aus wie ein schwarzer Bär. Du, Cheyenne, wo bist du? Tschüss, komm. Cheyenne.
Das spielt. Das ist ein Lieblingslied von Jane. Auch von anderen Welpen. So, jetzt gibt es Jagd. Oh, jetzt hat es so eine schöne Jagd gegeben. Der ist so hinter ihm gesprungen. Fuchs ist wieder da. Jetzt kommt er wieder. He? Wo ist jetzt wo da? So süß hat es ausgesehen. Wir sehen einander hin und her. Und so schön zu sehen, Fuchs springen. Die hat doch eine Woche lang nicht können rennen. Jetzt sehen wir so, wenn man anders wohnt. Der hat ja einen Himmel her. Guck mal das an. Wird man fast neidisch. Das ist so schön. Oh mein Gott. Ich möchte am liebsten nicht mehr zu behalten. Nur sie zuzuschauen, wird man schon glücklich. Um 7 Uhr morgen küssen sie mich. Ganz herzig. Im Bett. So herzige. Oh mein Gott. Habe ich ein Glück, dass ich das erleben darf. Tschüss. Was weiter? Oh mein Gott, sind die süß. He? Das ist irgendwie so das Gutzli. Und ein Gutzli, wo auseinandergegangen ist. Machst du Musik, hä? Tessen, du bist nicht schon wieder schwanger. Gib wieder Babys. Wow. Sie sieht aus wie ein kleines Mädchen wieder. Haar verloren und jetzt baut sie wieder auf. Wir schaffen das nochmal. Nachher nicht mehr. Ah, du! So herzig. Fuchse. Das ist ein Wilder. Viel wilder als die ersten zwei, die ich verkauft habe. Ich bin mir nicht so groß geworden. Oh mein Gott. Ich mache so Freude. Tschüss. So, jetzt rieche ich wieder nach Schweiß. Das ist schon ein Scheiß. Der riecht voll nach Schweiß. Das ist etwas, was ich machen kann. Dann kann man mir vorstellen. Heißt noch Good Girl. Tschüss. Fuchsi und ich im Schlafzimmer. Jetzt haben wir Kaffee und Gutzli. Fuchsi hat schon zweimal von Böllen gehabt. Schwedisch. Tschüss.